Wir werden Ihnen das Buch Schiffstagebuch von C.S. Noteboom vorstellen. Erschienen ist es im Suhrkamp Verlag. C.S. Noteboom hat einmal gesagt, sein Leben bestehe aus Reisen, Sehen und daraus anschließend diese Geschichten in Bildern auszudrücken. Und sein neues Buch erzählt uns von der Langsamkeit des Reisens und davon, wie diese Art des Reisens die Wahrnehmung verändert. Ich begrüße ihn ganz herzlich, den niederländischen Romanautor, Lyriker und Reiseschriftsteller C.S. Noteboom. Hartelijk welkom. Dieses Schiffstagebuch ist in der Tat ein Buch von fernen Reisen. Also es führt uns nach Bolivien, Mexiko, Argentinien, Indien, Bali, Spitzbergen. Wir sind zu Lande unterwegs und zu Wasser. Und jetzt wollen wir natürlich den Text auch hören. In Derby bestand mein Publikum aus 4 Frauen. Oder besser gesagt, zunächst gar keiner. Ich hörte hinter Bücherregalen versteckt, wie die Bibliothekarin verzweifelt alle möglichen Nummern wählte. Ich sollte aus der Umweg nach Santiago lesen, das gerade auf Englisch erschienen war. Und nachdem die 4 Frauen hereingetröpfelt waren, setzten sie sich zu mir an den Tisch. Draußen lärmende tropische Vögel, drinnen das Rauschen eines Ventilators an der Decke. Ich las von Don Quixote und seinen wunderlichen Kämpfen, die hier plötzlich viel weniger wunderlich waren. Hier scheint die Wirklichkeit selbst manchmal verzaubert. Alles etwas größer und wilder. Vielleicht wäre niemand erstaunt, wenn der Ritter von der traurigen Gestalt plötzlich mit seinem dicken Schildknappen auftauchte. Sie würden wunderbar in diese Landschaft passen. Palmer berichtet, er sei die mehr als 150 Kilometer von Beagle Bay zu Fuß gekommen, um in das Militär einzutreten. Er wird aufgenommen und bekommt einen einsamen Beobachtungsposten bei Gentium Point zugewiesen. Dort war ich früher einmal und ich habe über den versteinerten Fußabdruck eines Dinosauriers geschrieben, der dort im Felsen zu sehen ist. Ein Tier, das vor 130 Millionen Jahren herumgelaufen ist und uns das wissen lassen wollte. Palmer liebt Frauen. Unter den dort lebenden Aboriginals findet er genug. Mittlerweile hat er seinen Fund genauer untersucht. Große und kleinere Steine, die er weiße Steine nennt, die allmählich ihren Weg in Frauenhände finden und von dort wieder in Männerhände. Es wird Abend. Ich bin in meinem kleinen Mitsubishi nach Gentium Point gefahren. Die größte Hitze ist vorbei. Über den Himmel ziehen rote und goldene Wolkenschiefe, Kardinalspurpur, der auch über dem Meer liegt. Es sind bereits ein paar andere Leute da, sehen sich wie ich den Fußabdruck im Felsen an. Was sie denken, bleibt mir verborgen. Doch es hat sicherlich etwas mit Zeit zu tun. Das ist hier unausweichlich. Palmer muss hier glücklich gewesen sein, denke ich. Er hat sich später ein Haus in Broome gekauft, besaß einen blauen Chevrolet und genügend Geld für Frauen. Nicht einmal auf dem Sterbebett hat er sein Geheimnis preisgegeben. Ich mache, wenn ich reise, viele Notizen und wenn ich dann endlich irgendwo bin, wo es wirklich keinen Lärm gibt und keine Bewegung, ja, dann hat man mit sich selbst zu tun und alles, was man so angesammelt hat. Und kann man da auch darüber schreiben.